Reinicke Fuchs. Tierkönig Nobel gibt ein Fest, zu dem er alles laden lässt. Was geht, was läuft, was fliegt, was kriecht. Nur Reinicke, den Frevler, nicht. Denn über ihn schmäht Wolf und Bär. Und Hund und Hase viel und schwer. Zuletzt klagt Henning noch, der Hahn, des Mordes seiner Frau ihn an. Um Reinicke, den argen Wicht, darob zu ziehen vors Gericht, wird Braun, der Bär, als Boot hinaus gesandt zum Fuchsbaum Alpertaus. Gegrüßt seid edler Oheim, mir, spricht Reinicke, o bleibt heut hier, dass ich, in Mangel besserer Gab, mit frischem Honig doch euch lab. In dieses Baumstrunks Spalt verwahrt, gibt's Honig ganz besonderer Art. Steckt nur den Kopf recht tief hinein, mahnt Reinicke. Der Bär geht ein. Fest steckt er bald mit Schnauz und Tatz. Er heult und kann nicht mehr vom Platz. Viel Bauern kommen bald heran. Da wird dem Braun viel Leids getan. Geprügelt und mit Trauerblick hinkt Braun, der Bär, nach Hof zurück. Und Hinz der Kater schickt man aus, als Boten jetzt nach Malpertaus. Freund Hinz, o seid gegrüßet mir, spricht Reinicke, bleibt heut doch hier. Beut auch nicht viel mein armes Haus, schaff ich euch doch manch fette Maus. Hier, in des Pfarrherrn Speichergrund, gibt's Mäuse, fett und kugelrund. Schlüpft nur durchs Mauerloch hinein, spricht Reinicke, und Hinz geht ein. Da hängt er schon, oh Missgeschick, fest an der Marderschlinge Strick. Und heult. Das Hausgesind naht schnell und gab dem Kater Hinz das Fell. Geprügelt und mit Trauerblick schleicht Kater Hinz nach Hof zurück. Herr König, spricht Grimbart, der Dachs, was keiner machen konnt, ich mach's. Und quatscht als Bot nach Malpertaus. Herr Reinicke ruft schon vorm Haus. Oheim, mit euch geh, meiner treu. Ich gern nach Hof, in Buß und Reu. Ist das die Buße, das die Reu, die du mir heut gelobt aufs Neu? Was tat dir denn der biedre Hahn, dass du ihn störst auf seiner Bahn? So zürnt der Dachs, der Fuchs doch sagt. Oheim, seid doch nur nicht gleich verzagt. Es macht ein Schwäblein, wie man spricht. Ja, lang noch keinen Sommer nicht. Als sie am Hof nun angelangt, hat's Reinicke doch schier gebangt. Denn Hinz, der Kater, Braun, der Bär und Häslein Lampe klagen schwer ihn an, und Meister Isegrim, der Wolf, malt sein Vergehen so schlimm, dass Reinicke, trotz Grimbarts Flehen, verurteilt wird, zum Tod zu gehen. Schon streift der Strang ihm das Genick, da seufzt er noch mit feuchtem Blick. Herr König und Frau Königin, ich sterb, doch euch bringt's nicht Gewinn. Denn unbekannt bleibt euch der Platz von dem für euch vergrabenen Schatz. Ein Schatz, brummt König Nobel. Steig herab und dann den Schatz uns zeig. Und Reinicke gewinnt das Spiel. Von einem Schatz weiß, lang und viel. Zu lügen er, den Braun, der Bär und Isegrim, der Wolf gar sehr begehret hätten, so dass jetzt die beiden Mann in Kerker setzt. Indes mit Lampe und Belin, dem Schafbock, er gen Rom darf ziehen. Das Weib und Kinder er noch schau, zieht er nach Malperthaus nun schlau. Dem Lampe dort, den armen Tropf, beißt schnell vom Rumpfe er den Kopf und gibt im Täschlein, wohl vernäht, in dem Berlin, der dies wicht Gehstück, er bring in Königs Hand zurück. Nichts Arges ahnend, bringt Belin das Täschlein vor den König hin. Der Biber Buchert, schriftgewandt, nimmt würdigliches gleich zur Hand, das Wichtgeh-Dokument zur Stell, dem König vorzulesen schnell. Ha, Lampes Kopf, Belin verzagt,
und stirbt, des Hochverrats verklagt. Jetzt ist's um Reineke geschehen. Als Bot muss Grimbart wieder gehen. Nach Malperthaus, den Argenwicht. Aufs Neu zu ziehen vors Gericht. Wem einmal freche List gelang, dem wird vom zweiten Mal nicht bang. Ob allen bangt, keck folgt der Schuft. Dem Rufe, der zum Tod ihn ruft. Da steht er jetzt vor dem Gericht, das ihm gerechtes Urteil spricht. Wolf, Bär, Kanin, Rab, Katz und Hund verdammen ihn aus einem Mund. Und Reineke beginnt zu flehen. Lasst einen Zweikampf mich bestehen. Mit Isegrim, dem Wolf, allein. Der König spricht einen zürnend. Nein. Im Dienste der Frau Königin war damals ein Affenschwesterpaar. Frau Lugmaul und Frau Riechgenau. Des Kammeraffen Mertens Frau. Mit Reineke ganz nah verwandt. Dies Paar bringt's listig bald zustand. Das König Nobel sich als fest den Zweikampf jetzt gefallen lässt. Als Sieger ihn im Kampf zu schauen, wird Reineke dann von den Frauen geschoren halb, geölt sodann, dass ihn der Wolf nicht fassen kann. Und noch manch andre Weise leer ihm zugeraunt auf sein Begehr sind Fuchs und Affe wieder ihm. Muss wohl ein Wolf den Kürzern ziehen. Und so geschah's. Beendet ist der Zweikampf schon durch Trug und List. Des Fuchses Rute, staubgepicht, raubt Isegrim das Augenlicht. Der, wund an Kopf und Leib und Fuß, auf Gnad sich ihm ergeben muss. Das Volk, nur vom Erfolg erbaut, preist Reineken als Sieger laut. Auch seine Feinde rings im Bund Lobpreisen jetzt aus einem Mund dem kecken Wicht, den allesamt sie jüngst zum Tode noch verbannt. Sei's drum, Lüg währt nur kurze Zeit, doch Wahrheit währt in Ewigkeit. Wenn heut man List und Falschheit schilt, ist Reineke, der Fuchs, ihr Bild.